Hey Steffi, ich habe dich vor 2 Jahren kennenlernen dürfen. Und zwar am Mittwochabend im College. Genau. Und da hast du mir nur so am Rand erzählt, dass du wieder neu mit Gott durchstarten möchtest. Und kürzlich dachte ich zurück und denke, die Steffi seit diesen letzten 2 Jahren, die sehe ich überall. Und du bist im Einsatz überall, du machst im College Bible Track, Faith Track und im Einsatz hier. Wie ist es dazu gekommen? Was hat die letzten 2 Jahre mit deinem Glaubensleben gemacht? Ich bin zwischen 20 und 32 war ich nicht mit Gott unterwegs. Ich kannte Gott, ich bin christlich aufgewachsen. Aber ja, mein Thema war Beziehungen. Ich ließ mich durch Beziehungen definieren. Sie gaben mir einen Wert und dennoch fühlte ich mich eigentlich leer. Und ja, vor 2 Jahren, oder schon, also eigentlich vor 3, begann ich dann online wieder Predigten mir anzusehen, weil ich merkte, ich möchte Gott wieder suchen. Ich brauche wieder einen Halt in meinem Leben. Ich möchte wieder in eine Kirche gehen. Und weil ich mich da nicht direkt für einen Gottesdienst getraut habe zu gehen, habe ich mich dann für die Ladies Night angemeldet und habe dort eine Frau kennengelernt. Ja, die hatte das gleiche Bedürfnis, sie wollte auch wieder in die Kirche gehen. Und dann haben wir uns verabredet und so an einem Sonntag und so habe ich dann begonnen, wieder regelmäßig zu kommen. Und dann sah ich eben den Entdecke Gott-Kurs und ich habe gemerkt, hey, ich brauche mehr in meinem Leben. Ich möchte auch unter der Woche mich mit dem Glauben auseinandersetzen. Ja, und so folgt eben der Faith Track und das Bible College, weil ich merkte, hey, das tut mir gut. Es gab Themen in meinem Leben, die wollte ich Gott hinlegen. Ja, und er hat eigentlich in den letzten 2 Jahren mein Herz dann verändert. Und eigentlich egal, welches Thema ich ihm gab oder egal, wie klein der Schritt war, den ich auf ihn zumachte, weil es ist ja nicht immer einfach, wenn man 12 Jahre eigentlich ohne Gott lebt, dann hast du extrem viele alte Muster, wo du immer wieder hineinfällst und denkst, oder Schuld und Schamgefühle. Ja, aber ich merkte, er ist treu, ja, er war immer an meiner Seite, er ist immer noch an meiner Seite und hat mich einfach verändert. Und auch die Gemeinschaft hier, ich habe gemerkt, ich bin so gerne dann am Sonntag da, wenn ich die Leute sehe und die Beziehung pflegen kann. Genau, und ja, so habe ich mich wirklich aktiv vor 2 Jahren entschieden, Gott zu suchen. Und meine Erfahrung war, er ist zu finden, er lässt sich finden. Come on. Wow, was für eine Story. Danke vielmals, Steffi.